mein Sohn. Wollt ihr mich etwas fragen? Ja. Vergebt mir aber, warum... Theodora, wart emal. Was is denn das für eine? Die Madame von La Rosa. Na gut. Die Puffmutter. Tragt ihr die Kleider einer Nonne, wenn ihr keine seid? Wer sagt, dass ich keine bin? Doch, ich bin mit dem Herrn vermählt. Und trotzdem seid ihr auch eine Kurtisane. Ihr betreibt ein Bordell. Und? Ich sehe da kein Problem. Es ist meine Entscheidung, wie ich meinen Glauben praktiziere und was ich mit meinem Körper mache. Wie viele junge Frauen war auch ich angezogen von der Kirche, wurde aber von den Gläubigen dieser Stadt desillusioniert. Die Menschen sehen Gott als eine Idee ihres Kopfes und fühlen ihn nicht tief im Innern. Männer müssen erfahren, wie man liebt, um Erlösung zu erfahren. Meine Mädchen und ich bieten das unserer Gemeinde. Ich wusste, keine Kirche würde mit mir übereinstimmen, also gründete ich meine eigene. Nicht gerade traditionell, aber durch meine Pflege werden die Herzen der Männer stärker. Unter anderem, würde ich sagen. Die goldene Masken, wer hat denn die? Der ausländischen Interessen der Republik knapp geworden sind, Die da? Nein. Auf alle Importe von nicht lebensnotwendigen Gütern eine Abgabe fällig. Vielen Dank für eure Aufmerksamkeit. Signori e Signore, kommt her, kommt her! Die Spiele des Carnevale sollen beginnen. Habt ihr den Mut, um einen Preis zu kämpfen, so prachtvoll wie dieser? In diesem wie in jedem Jahr wird die goldene Maske einer Person und nur einer Zugang zum persönlichen Ball unseres geliebten Dogen gewähren. Wer würde diesen besonderen Preis nicht wollen? Kommt, tretet an! Wer auch immer sich heute als Meister unserer vier Spiele herausstellt, soll der persönliche Gast des Dogen sein. Beeilt euch besser, Ezio. Vier Spiele spielen? Geht die Dame schon, oder wie? Alle Händler, die mit Gewürzen aus dem Osten handeln. Ein neuer Du Heiliger. Preis wird erhoben, um die Kosten der Instandhaltung des Arsenals zu finanzieren. Es gibt einige Ausnahmen. Bitte Und, wo ist jetzt da draußen, oder was? So, das Kistel nehmen wir mit. Und wie viel waren das? Drei oder vier? Drei Ziele zeigt er mir an. Was für ein alberner Mann. Und er kommt zum Zocken. Der Nächste! Tretet näher! Erzielt die beste Zeit! Willkommen! Benvenuti! Seid ihr bereit, euch in einem Spiel der Ausdauer und Geschwindigkeit zu versuchen? Viele Herausforderungen sind auf dem Weg. Das Spiel ist einfach, aber es zu beenden fast unmöglich. Beginnt, wenn ihr soweit seid. Der erste Mitbewerber, der den Streckenrekord bricht, ist der goldenen Maske einen Schritt näher. Ein Streckenrekord. Und weg sind sie. Das bedeutet, laufen, oder wie? Ja gut, war nicht zu spaßen, oder? Oh, Scheiße. Oh Gott, geht schon mal gut los. Also, bumm. Mit dem Rekord wird nix. Zumindest nicht beim ersten Mal. Man müsste jetzt mal den Weg kennen. 16 Wegpunkte. Dann siehst du, wie erst. Was sagt dann, 6 Punkte, schaffst du noch? Ja, Mann, hau dich hin. Runde gescheitert. Gescheitert mit Bravour. Pass auf. Nein, bitte! Ja gut, im Grunde is die schwer, gell? Man muss die grad weg können. Dann haut's schon hin. Da drunten war e Kistel, gell? Hab ich liegen lassen. Paar Minuten haben wir noch. So, rennt dahin. Nummer 14. Komm, haut hin. Hätt ich gesagt. Maestro, gelangt dir das? Muss gelangen, oder? Der Sieger! Und die Dame Ihr seid der schnellste und stärkste Mann Venedigs. Nun seid ihr dem großen Preis viel näher. Man nennt mich ja die schnellste Maus von Venedig. So, e Mission haben wir. Und zwei fehlen mir noch. Ekelhafter Abschaum. So, pass auf. Welchen Scheiß da man doch? Tretet näher! Kommt her, kommt her! Nun geht es um Können und Bewegung. Die Santa Maria, warte mal. Die Sehenswürdigkeit. Ein Kloster. Bloß nicht. Wer kann die Fahne erobern? Willkommen, willkommen! Die Spielregeln sind einfach. Hängt eure Gegner ab, holt die Fahne aus der Mitte des Feldes und bringt sie zurück zum Start, um zu punkten. Wenn der Gegner die Fahne trägt, müsst ihr ihn umwerfen und seine Fahne stehlen. Erobert die Fahne als Erster zum dritten Mal und die goldene Maske kann euch gehören. Eine Flagge erobern. Kann nicht so schwer sein. Flagge, ich komme. Bring mir Taxen. Du, geh Finger weg. Meine Flagge. Und da brauch ich drei Stück. Au, sorry. Kleiner Haxenbruch für zwischendurch. Man könnte natürlich auch den Lorter nemme, gell? Weil weniger schmerzhaft. Bene. So, Nummer 2. Der Gegner hat die Flagge. Wie der da steht. Der ist so schnell, schü. Der Gegner punktet. Komm, obi du. Wobei, hat die grad. Leb ich noch? Ja, die Flagge, die fix. Alter, schau das an, wie schnell das ist. Auf und davon. Der, wenn die hat, dann ist er fort. Oh, Ezio. Dieser Sack. Ja, toll. Den Verkehrten erwischt. Ey, ganz ruhig. Du wirst nicht Bumm, gescheitert. Hinterher! Schnell! Tempo, ich verliere ihn! Gescheitert auf ganzer Linie, sehr fix. Kein Ausweg mehr, Stronzo! Also, wenn du mich fragst, ein bescheuertes Spiel. Die drei Flaggen. Die ersten zwei gehen noch. Wie kommt da ein bisschen runter? Wollen wir das? Ein Heimung Sektagon. Also bist du ja kein Problem, gell? Aber ab dem dritten wird's kompliziert. Ja, wie schnell der is, die dumme Sau. Die kommt do uffie. Zefix. Das Problem is, dass ich net erwisch. Wart emol. Er rennt den Weg, oder? Wenn er kommt, dann stich ich ihn ab. Wenn ich mich umkümmern dät. Also die Flagge hab ich. Bin grad davor gekommen. Ab zur Basis. Der Depp is mir auf die Fersen, oder? Nee, Mann. Bin noch fit. So einigermaßen. Komm, wir haben's. War ein bissel lästig, aber erledigt. Wir haben einen Sieger! Ihr habt eure Fahne beschützt und die des Gegners erobert. Ihr habt euch als Krieger ohnegleichen bewiesen und kommt dem Sieg immer näher. Ja, Kumpel, den Blödsinn hab ich mir 10-mal den Haxen gebrochen. Und dann haben wir noch, was haben wir noch? Signori, Signori. Die Nummer. Dies mag die leichteste Herausforderung sein oder die schwerste. Willkommen! Ob ihr gewinnt oder verliert, dies wird euer heutiges Lieblingsspiel sein. Meine Damen? Und so wird gespielt. Alle Damen in diesem Bezirk haben Schleifen. Die müsst ihr erobern. Wer immer mehr davon hat, wenn mein Stundenglas abgelaufen ist, wird der goldenen Maske einen Schritt näher sein. Schleifen sammeln. Das gefällt mir. Die Freude ist auf dem Höhepunkt. Wie krieg ich die? Hey, hallo, meine Damen. Süßer. Na, Wie geht's dir, Bello? Habt ihr etwas für mich, meine Schönen? Der fix, wo sind die Schleifen? Dürfte ich um eine Schleife bitten? Ja, du siehst ja, wo wir uns sonst gehen. Sag mal, hast du denn Wie hübsch ihr heute alle aussieht. Wunderbar. Wobei, da gibt mehrere, ne? Darf ich mich zu euch gesellen? Bei acht bin ich schon mal. Fünf Stück noch. Sag mal, wo hast du denn Wie hübsch ihr heute alle 22. Wunderbar. Du blöde Schlampe, geh weg. Weg da, Rindviech. Bin ein Schleifensüchtiger. Darf ich mich zu euch gesellen? So, 26. Reicht denn das? Wir haben einen Sieger! Ihr habt mehr Schleifen als jeder andere Mann hier. Ihr habt euch als Frauenschwarm bewiesen. Und ihr seid dem größten Preis aller Zeiten noch näher. Alter, drei Spiele hab ich. Betrachtet unser Geh weg, sonst gibt's ein Watschen. Den Helden unserer Stadt. Und wer ihm in die Kommt näher und meldet euch zum Kampf. Habt ihr, was es braucht, um euren Gegner zu besiegen? Wer wird Kampf, mehr nicht, oder was? Willkommen, Kämpfer! Das Spiel ist einfach. Es gibt nur eine Regel: Keine Waffen. Kämpft so lange, bis nur noch ein Mann auf den Füßen steht. Werdet ihr es sein? Du? Hm? Wer wird die goldene Maske gewinnen? Betrügen lohnt sich. Und nun der nächste Bewerber. Gegner, welches Gegner? Hier, oder was? Bist du ein Gegner? Hier, der Waschlappen? Eine Kopfnuss hat er gekriegt. Ja, aber da. Kriegt eine Prügel. Und ausgenockt. Was ist für einer? Frisch rein in den Sieg. Der da hält sich scheinbar für einen Meister. Geh, Dante. Zeig ihm, wie schrecklich falsch er da liegt. Jetzt aber. Der Dante Moro. Kriegt das ein Watschen. Alter, du sagst nicht, bitte das. Ja, amigo. Gibt es niemanden, der unseren Mann hier im Ring herausfordern will? Haben wir einen Sieger? Ah, wir haben noch Kämpfer. Ein paar Kämpfer. Ah, so soll das also laufen, hä? Nur einer damit. Guter Versuch. Hey, Freunde. Hier mit dem Messer, der wär. Signore e Signori, die Spiele des Karnevals haben ein glorreiches Ende gefunden. Kommt und seht, wie unser Gewinner seine goldene Maske einfordert. Der Sieger hat bewiesen, dass er der leichtfüßigste Läufer, der stärkste Kämpfer, der klügste Stratege und auch der Favorit der Damen ist. Da er nun vier Spiele anständig gewonnen hat, ist der Gewinner unserer goldenen Maske Der Gewinner der Goldenen Maske ist Dante Moro. Glückwunsch. Wir sehen dich dann heute Abend. Der Dante, der Betrüger.